Schreiben To write To write Write, wrote, written Ich schrieb gestern einen Brief. I wrote a letter yesterday. I wrote a letter yesterday. Du hast gestern Abend eine E-Mail geschrieben. You wrote an E-Mail last night. You wrote an E-Mail last night. Sie hat letztes Jahr einen Roman geschrieben. She wrote a novel last year. She wrote a novel last year. She wrote a novel last year. Wir haben vor zwei Tagen unsere Prüfungen geschrieben. Sie haben neulich ein Lied geschrieben. They wrote a song the other day. They wrote a song the other day. They wrote a song the other day. Essen To eat To eat Eat, ate, eaten Ich aß gestern Abend Pizza. I ate pizza last night. Du hast gestern Sushi gegessen. Er hat heute Morgen ein Sandwich gegessen. He ate a sandwich this morning. He ate a sandwich this morning. He ate a sandwich this morning. Wir haben letzte Woche zusammen zu Abend gegessen. Sie haben auf der Party zu viel Kuchen gegessen. They ate too much cake at the party. They ate too much cake at the party. They ate too much cake at the party. Geen Ich ging letzte Woche ins Kino. I went to the cinema last week. I went to the cinema last week. Du bist gestern früh nach Hause gegangen. You went home early yesterday. You went home early yesterday. You went home early yesterday. Sie ging am Samstag einkaufen. She went shopping on Saturday. She went shopping on Saturday. She went shopping on Saturday. Wir sind letzten Monat in den Urlaub gefahren. We went on vacation last month. We went on vacation last month. Sie gingen vor zwei Nächten zum Abendessen aus. They went out for dinner two nights ago. Haben Ich hatte eine tolle Zeit beim Konzert. Ich hatte eine tolle Zeit beim Konzert. Du hattest heute Morgen einen Kaffee. Er hatte gestern ein Treffen. Wir hatten letztes Wochenende eine Party. Sie hatten während der Vorlesung eine Frage. They had a question during the lecture. They had a question during the lecture. Sagen To say Ich sagte meinen Freunden auf Wiedersehen. I said goodbye to my friends. I said goodbye to my friends. I said goodbye to my friends. Du hast etwas Lustiges gesagt. You said something funny. You said something funny. You said something funny. Sie sagte zu ihm, ich liebe dich. Sie sagte zu ihm, ich liebe dich. Sie sagte zu ihm, ich liebe dich. Wir sagten, wir würden uns wieder treffen. Wir sagten, wir würden uns wieder treffen. Sie sagten, wir würden uns wieder treffen. Sie sagten, wir wären bereit. Sie sagten, sie wären bereit. Sie sagten, sie wären bereit. They said they were ready. Denken Ich dachte gestern an dich. Ich dachte gestern an dich. Du dachtest, der Film sei langweilig. Du dachtest, der Film sei langweilig. Er dachte, er habe sich geirrt. Wir dachten, es sei eine gute Idee. Sie dachten, sie hätten einen Geist gesehen. They thought they saw a ghost. Bringen Ich brachte meinen Freund zur Party. Du hast dein Telefon mitgebracht. Sie brachte ihre Bücher zum Treffen mit. Wir brachten Snacks für alle mit. Sie brachten ihre Kinder in den Park. They brought their children to the park. They brought their children to the park. Treffen To meet Meet, met, met Ich traf gestern meine Freunde. I met my friends yesterday. I met my friends yesterday. Du hast letzte Woche deinen Lehrer getroffen. Sie traf ihr Idol beim Konzert. Sie trafen uns zufällig in der Stadt. Sie trafen sich auf der Party und wurden Freunde. They met at the party and became friends. They met at the party and became friends. They met at the party and became friends. Laufen To run Ich lief heute Morgen im Park. I ran in the park this morning. Du bist letztes Jahr einen Marathon gelaufen. Er lief, um den Bus zu erwischen. He ran to catch the bus. He ran to catch the bus. He ran to catch the bus. Uns ging während der Prüfung die Zeit aus. Sie liefen letztes Wochenende für einen wohltätigen Zweck. They ran for charity last weekend. They ran for charity last weekend. Finden To find To find To find Find, found, found Ich fand eine verlorene Katze in meinem Garten. Du hast endlich deine Schlüssel gefunden. You found your keys at last. You found your keys at last. You found your keys at last. Er fand ein altes Fotoalbum auf dem Dachboden. He found an old Fotoalbum in the attic. He found an old Fotoalbum in the attic. Wir fanden einen netten Ort zum Mittagessen. We found a nice place for lunch. We found a nice place for lunch. Sie fanden es schwierig, sich zu verabschieden. They found it difficult to say goodbye. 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 I gave my friend a gift. I gave my friend a gift. Du hast auf der Konferenz eine Rede gehalten. Sie gab ihm eine Chance. Wir gaben unsere alten Kleider der Wohltätigkeit. Wir gaben unsere alten Kleider der Wohltätigkeit. Wir gaben unsere alten Kleider der Wohltätigkeit. Sie hörten letztes Jahr mit dem Rauchen auf. They gave up smoking last year. They gave up smoking last year. Naaman. Ich nahm mir gestern einen Tag frei. Du nahmst den falschen Zug. Before we go. jar satisfakt. You took the wrong train. Er ging mit seinem Hund spazieren. cũng über Lav certificate und��� verfügen. er ging mit seinem Hund spazieren. Er ging mit seinem Hund spazieren. Wir machten während unserer Reise viele Fotos. Wir nahmen am Marathon teil. They took part in the marathon. kommen to come Ich kam gestern Nacht spät nach Hause. Du kamst zur richtigen Schlussfolgerung. Sie kam, um mich zu besuchen. Sie kam, um mich zu besuchen. Wir kamen als Team zusammen. Sie kamen aus verschiedenen Ländern. They came from different countries. Sprechen To speak Ich sprach mit ihm über das Problem. Du hast zu früh gesprochen. Er sprach fließend Französisch. Wir sprachen über alte Zeiten. Sie sprachen sehr gut von dir. They spoke highly of you. Verlassen Ich habe heute früh das Büro verlassen. Du hast dein Telefon bei mir zu Hause gelassen. Sie hinterließ einen Zettel auf dem Tisch. Wir sind bei Morgengrauen zum Flughafen aufgebrochen. Wir sind bei Morgengrauen zum Flughafen. Wir sind bei Morgengrauen zum Flughafen. Sie verließen die Party ohne sich zu verabschieden. They left the party without saying goodbye. Verkaufen To sell Sell, sold, sold Ich habe letzte Woche mein Auto verkauft. I sold my car last week. Du hast deine alten Bücher verkauft. You sold your old books. You sold your old books. Er verkaufte sein Gemälde an eine Galerie. He sold his painting to a gallery. He sold his painting to a gallery. He sold his painting to a gallery. Wir verkauften Limonade auf dem Schulfest. We sold lemonade at the school fair. Sie haben das Konzert in Stunden ausverkauft. They sold out the concert in hours. They sold out the concert in hours. They sold out the concert in hours. Kaufen To buy To buy Buy, bought, bought Ich kaufte gestern eine neue Jacke. I bought a new jacket yesterday. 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 You bought fresh bread this morning. You bought fresh bread this morning. Sie kaufte ein Geschenk für ihre Freundin. Wir kauften Karten für die Show. Wir kauften Karten für die Show. Sie kauften ein Haus auf dem Land. They bought a house in the countryside. They bought a house in the countryside. They bought a house in the countryside. Wählen To choose To choose Choose, chose, chosen Ich wählte einen Schokoladenkuchen als Nachtisch. I chose a chocolate cake for dessert. I chose a chocolate cake for dessert. I chose a chocolate cake for dessert. Du hast das rote Kleid für die Party gewählt. Bild You chose the red dress for the partie. You chose the red dress for the party. You chose the red dress for the party. Er entschied sich zu schweigen. He chose to stay silent. He chose to stay silent. Wir wählten die erste Option. Wir wählten die erste Option. Sie entschieden sich gegen eine Teilnahme. They chose not to participate. vergessen To forget To forget Forget, forgot, forgotten Ich habe mein Passwort vergessen. I forgot my password. I forgot my password. I forgot my password. Du hast unseren Jahrestag vergessen. Sie vergaß, die Tür abzuschließen. Sie vergaß, die Tür abzuschließen. Wir vergaßen, wo wir das Auto geparkt haben. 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 Sie vergaßen, das Licht auszuschalten. They forgot to turn off the lights. They forgot to turn off the lights. They forgot to turn off the lights. anfangen, beginnen Ich habe gestern Nacht ein neues Buch angefangen. Du hast letzten Monat angefangen, Deutsch zu lernen. Er hat gestern seinen neuen Job begonnen. Wir haben unsere Reise beim Morgengrauen begonnen. Wir haben unsere Reise beim Morgengrauen begonnen. Sie haben zusammen eine Band gegründet. Sie haben zusammen eine Band gegründet. Sie haben zusammen eine Band gegründet.